Swiss German Storytime mit dem Thomas. Der Tannenbaum. Eine Weihnachtsgeschichte von Hans Christian Andersen. Draussen im Wald ist ein herziger, kleiner Tannenbaum gestanden. Er hatte einen guten Platz gehabt. Sonne hätte er bekommen, Luft ist genug da gewesen, und rings um ihn sind viele grössere Kameraden gewachsen, sowohl Tannen als auch Fichten. Der kleine Tannenbaum hat sich aber so sehnlich gewünscht, grösser zu werden. Er hat nicht auf die warme Sonne und auf frische Luft geachtet. Er hat sich nicht um Bauernkinder gekümmert, die hier rumgelaufen sind und plaudert haben, wenn sie rausgekommen sind, zum Erdbeere sammeln. Oft sind sie mit einer ganzen Pfanne voll gekommen oder haben Erdbeere auf einen Strohhalm gereiht. Dann sind sie neben den Tannenbaum gehockt und haben gesagt, «Nein, wie herzig klein ist der!» Da hat der Baum gar nicht hören. Im nächsten Jahr war er um ein langes Glied grösser und das Jahr darauf war er um noch eins länger. Denn an den Tannenbäumen kann man immer an den vielen Gliedern, die sie haben, sehen, wie viele Jahre sie gewachsen sind. «Oh, wäre ich doch schon ein grosser Baum wie die anderen!» hat das kleine Bäumli geseufzt. «Dann könnte ich meine Äste so weit rundum ausbreiten und mit der Krone in die weite Welt rausschauen. Die Vögel würden dann Nester in meine Äste bauen und wenn der Wind gehen würde, könnte ich so vornehm nicken, gerade wie die anderen dort.» Er hat gar keine Freude am Sonnenschein, an den Vögeln und an den roten Wolken, die am Morgen oder am Abend über ihn übergesegelt sind. Ist es dann Winter gewesen und der Schnee ist funkelnd weiss rundum gelegen, so ist häufig ein Hase angesprungen gekommen und ist direkt über den Baum übergekumpelt. Oh, das hat ihn so ärgerlich gemacht. Aber 2 Winter sind vergangen und im 3. Winter ist das Bäumli so gross gewesen, dass der Hase um ihn hat rumlaufen. «Oh, wachsen, wachsen, gross und alt werden, das ist doch das einzig Schöne in dieser Welt», hat der Baum gedacht. Im Herbst sind immer Holzfäller gekommen und haben ein paar der grössten Bäume gefällt. Das ist jedes Jahr passiert. Und der junge Tannenbaum, der jetzt auch ganz gut gewachsen war, hat dabei geschudert. Denn die grossen, prächtigen Bäume sind mit Knacken und Krachen auf den Boden gefallen. Die Äste sind ihnen abgehauen worden, die Bäume haben ganz nackt, lang und schmal ausgesehen. Sie sind fast noch mal zu erkennen gewesen. Aber dann sind sie auf Wege gelegt worden und Ross haben sie davon gezogen, aus dem Wald raus. Wo haben sie her müssen? Was ist ihnen bevorgestanden? Im Frühling, wo die Schwalben und die Störche gekommen sind, hat sie den Baum gefragt, «Wissen ihr nicht, woher sie geführt worden sind? Sind ihr ihnen nicht begegnet?» Die Schwalben haben nichts gewusst, aber der Storch hat nachdenklich ausgesehen, hat mit dem Kopf genickt und gesagt, «Ja, ich glaube schon. Mir sind viele neue Schiffe begegnet, wo ich von Ägypten hierher geflogen bin. Auf dem Schiff sind prächtige Mastbäume gesehen. Ich darf annehmen, dass sie es sind. Sie haben einen Tannengeruch gehabt. Oh, wäre ich doch auch gross genug, um übers Meer fahren zu können. Wie ist es eigentlich, das Meer? Und wie sieht es aus?» «Ja, das zu erklären ist zu weitläufig», hat der Storch gesagt. Und damit ist er weggegangen. «Freude in deiner Jugend», haben die Sonnenstrahlen gesagt. «Freude in deinem frischen Wachstum, am jungen Leben, wo in dir ist.» Und der Wind hat den Baum geküsst und der Tau hat Tränen über ihn fliessen lassen. Aber da hat der Tannenbaum nicht verstanden. Wenn es gegen die Weihnachtszeit gegangen ist, sind ganz junge Bäume gefällt worden. Bäume, die häufig nicht einmal so gross oder gleich alt wie der Tannenbaum sind. Der hat weder Ruhe noch Rast gehabt und hat immer davon. Die jungen Bäume, und es sind immer gerade die allerschönsten gesehen, haben immer alle ihre Äste behalten. Sie sind auf Wege geleitet worden und Ross haben sie davon gezogen, aus dem Wald raus. «Woher sollen die?» hat der Tannenbaum gefragt. «Sie sind nicht grösser als ich. Vielmehr ist dort einer gesehen, der noch viel kleiner war. Wieso behalten alle ihre Äste? Wo fahren sie hin?» Da wissen wir, haben die Sperlinge gezwitschert. «Drinnen in der Stadt haben wir die Fenster gesehen. Wir wissen, woher sie fahren.» «Oh, sie gelangen zu der grössten Pracht und Herrlichkeit,
wo man nur denken kann. Wir haben zu den Fenstern hineingeschaut und haben wahrgenommen, dass sie mitten in der warmen Stube aufgepflanzt und mit den schönsten Sachen, vergoldeten Äpfeln, Honigküchen, Spielzeug und vielen Hunderten von Lichtern geschmückt werden. Und dann? Hat der Tannenbaum gefragt und hat mit allen Ästen gebebt. Und dann? Was passiert dann? Ja, mehr haben wir nicht gesehen. Das war unvergleichlich. Ob ich echt auch bestimmt bin, den strahlenden Weg zu betreten? Hat der Tannenbaum gejubelt. Das ist noch besser, als übers Meer zu ziehen. Wie leide ich an Sehnsucht. Wär's doch Weihnachten. Jetzt bin ich gross und ausgewachsen, wie die anderen, wo im vorigen Jahr weggeführt worden sind. Oh, wäre ich doch schon auf dem Wagen. Wäre ich doch in der warmen Stube mit allen Pracht und Herrlichkeit. Und dann? Ja, dann kommt noch etwas Besseres, noch weit Schönes. Wieso würde es mich sonst so schmücken? Es muss noch etwas Grösseres, noch etwas Herrliches kommen. Aber was? Oh, ich leide, ich sehne mich. Ich weiss selber nicht, wie man ist. Freude an uns, haben die Luft und das Sonnenlicht gesagt. Freude an deiner Jugend im Freien. Aber er hat sich durchaus nicht gefreut und ist gewachsen und gewachsen. Im Winter und im Sommer ist er grün gestanden, dunkelgrün ist er da gestanden. Die Leute, die ihn gesehen haben, haben gesagt, da ist ein schöner Baum. Und zu der Weihnachtszeit ist er von allen zuerst gefällt worden. Die Axt ist tief durchs Mark gegangen. Der Baum ist mit einem Seufzer zu Boden gefallen. Er hat einen Schmerz gefühlt, eine Ohnmacht. Er hat überhaupt nicht an irgendein Glück können denken. Er war betrübt gewesen, von der Heimat müssen zu scheiden, vom Fleck, auf dem er aufgeschossen war. Er hat ja gewusst, dass er die lieben alten Kameraden, die kleinen Büsche und Blumen rundherum, nie mehr sehen würde. Ja, vielleicht nicht einmal die Vögel. Die Abreise war durchaus nicht angenehm gewesen. Der Baum ist erst wieder zu sich gekommen, wo er im Hof mit anderen Bäumen abpackt, ein Mann sagen gehört hat, «Der da ist prächtig. Wir brauchen nur den.» Dann sind 2 Diener gekommen und haben den Tannenbaum weggetragen in einen grossen, schönen Saal. Rundum an der Wand sind Bilder gehangen und neben einem grossen Kachelofen sind grosse chinesische Vasen gestanden, mit Leuen auf den Deckel. Da hat es Schaukelstühle gegeben, seidene Sofas, grosse Tische voll von Bilderbüchern und Spielzeug für 100 mal 100 Taler. Wenigstens haben da die Kinder gesagt. Und der Tannenbaum ist in ein grosses, mit Sand gefülltes Fass gestellt worden. Aber niemand konnte sehen, dass es ein Fass war, weil es ist rundum mit grünem Zeug behängt worden und ist auf einem grossen farbigen Teppich gestanden. Oh, wie der Baum gebebt hat! Was wird echt jetzt passieren? Sowohl die Diener wie auch das Fräulein haben ihn geschmückt. An einen Ast haben sie kleine Netzchen gehängt, ausgeschnitten aus farbigem Papier. Jedes Netz war mit Zuckerwerk gefüllt. Vergoldete Äpfel und Baumnüsse sind runtergehangen, als wären sie festgewachsen. Und über 100 rote, blaue und weiße Lichtli sind in den Ästen festgesteckt worden. Puppen, die leibhaftig wie Menschen ausgesehen haben. Der Baum hat früher noch nie solche gesehen, sind im Grünen geschwebt und hoch oben auf dem Spitz ist ein Stern von Flittergold befestigt worden. Da war prächtig, ganz ausserordentlich prächtig. Heute Abend, haben alle gesagt, heute Abend wird es strahlen. Oh, hat der Baum gedacht, wär's doch Abend, würden nur die Lichter bald angezündet werden. Und was echt dann passiert? Ob dann die Bäume vom Wald können, um mit zu sehen? Ob die Sperlinge gegen die Fensterscheiben fliegen? Ob ich da festwachse und im Winter und im Sommer geschmückt stehen wird? Ja, er ist nicht schlecht gestanden. Aber er hatte rechte Borkenschmerzen von lauter Sehnsucht. Und Borkenschmerzen sind für einen Baum gerade so schlimm wie Kopfweh für uns andere. Jetzt sind die Lichter angezündet worden. Was für ein Glanz, welche Pracht! Der Baum hat in allen Ästen so gebebt, dass eins von den Lichtern das Grün abbrennt hat. Es hat ziemlich gesenkt. «Gott bewahre uns!» haben die Fräuleins geschrauen und haben es hastig ausgelöscht. Jetzt hat der Baum nicht einmal mehr beben. Oh, ist das ein Grauen gewesen. Er hat so Angst gehabt, etwas von seinem Schmuck zu verlieren. Er war ganz betäubt von all dem Glanz. Und dann sind beide Flügeltüren aufgegangen
und eine Menge von Kindern sind reingestürzt, als ob sie den Baum hätten umwerfen wollen. Die älteren Leute sind bedächtig nachgekommen. Die Kleinen sind ganz still da gestanden. Aber nur einen Augenblick, dann haben sie wieder gejubelt, dass es nur so geschallt hat. Sie sind um den Baum herumgetanzt und ein Geschenkli nach dem anderen ist abgepflückt worden. «Was machen's?» hat der Baum gedacht. «Was soll da?» Und die Lichter sind bis neuch an seine Äste abgebrannt. Und nachdem sie abgebrannt sind sie ausgelöscht worden. Und dann haben die Kinder die Erlaubnis bekommen, den Baum zu plündern. Oh, sie sind auf ihn eingestürzt, dass sie allen Ästen geknackt hat. Wäre er nicht mit dem Spitz und mit dem Goldstern an der Decke befestigt gewesen, so wäre er umgekehrt. Die Kinder haben mit ihrem prächtigen Spielzeug umgetanzt. Niemand hat zum Baum geschaut, mit Ausnahme vom alten Kindermädchen, das gekommen ist und zwischen den Ästen geschaut hat, aber nur zum Schauen, ob nicht noch eine Feige oder ein Äpfel vergessen worden wäre. «Eine Geschichte, eine Geschichte!» haben die Kinder gerufen und haben einen kleinen, dicken Mann zum Baum hergezogen. Und er hat sich gerade unter den gehockt. «Weil da sind wir im Grünen», hat er gesagt. «Und der Baum kann einen besonderen Nutzen davon haben, zuzulassen. Aber ich erzähle nur eine Geschichte. Wenn dir die von Ivede Avede oder die von Klumpedumpe hören, wo die Stege runtergefallen ist und doch noch zu Ehr gekommen ist und die Prinzessin bekommen hat. Ivede Avede, haben ein paar geschrauen. Klumpedumpe, haben andere geschrauen. Es war ein Rufen und Schreien. Nur der Tannenbaum hat ganz still geschwiegen und denkt, komme ich gerne mit, würde ich nichts dabei zu tun haben? Er war ja dabei gewesen, hat ja geleistet gehabt, was er hätte sollen. Und der Mann hat vom Klumpedumpe erzählt, wo die Stege runtergefallen war und doch noch zur Ehre gekommen ist und die Prinzessin bekommen hat. Und die Kinder haben in die Hände geklatscht und gerufen, «Erzähl, erzähl!» Sie haben auch eine Geschichte von Ivede Avede hören, aber sie haben nur die von Klumpedumpe bekommen. Der Tannenbaum ist ganz stumm und gedankenvoll da gestanden. Nie haben die Vögel im Wald so etwas erzählt. Der Klumpedumpe ist die Stege runtergefallen und hat doch die Prinzessin bekommen. Ja, so geht's in der Welt zu, hat der Tannenbaum gedacht und glaubt, dass es wahr sei, weil es so ein netter Mann war, der es erzählt hat. Ja, wer kann's wissen? Vielleicht kann ich auch die Stege runter und kommt die Prinzessin über. Und er hat sich darauf gefreut, den nächsten Tag wieder mit Lichter und Spielzeug, Gold und Früchten geschmückt zu werden. Morgen werde ich nicht zittern, hat er gedacht. Ich will mich richtig der ganzen Herrlichkeit erfreuen. Morgen werde ich wieder die Geschichte von Klumpedumpe und vielleicht auch die von Ivede Avede hören. Und der Baum ist die ganze Nacht still und gedankenvoll da gestanden. Am Morgen sind der Diener und das Mädchen reingekommen. Jetzt fängt der Schmuck aufs Neue an, hat der Baum gedacht. Aber sie haben dann zum Zimmer rausgeschleppt, die Stege auf den Boden und da in einem dunklen Eck, wo kein Tageslicht reingeschonen hat, haben sie ihn hergestellt. Was soll das bedeuten? Hat der Baum gedacht. Was soll ich da echt machen? Was soll ich da echt hören können? Und er hat sich an die Mauer gelehnt und denkt und denkt. Und er hat Zeit genug gehabt, denn es sind Tage und Nächte vergangen. Niemand ist raufgekommen. Und wo endlich jemand gekommen ist, so ist es passiert, um ein paar grosse Kästen ins Eck zu stellen. Jetzt ist der Baum ganz versteckt gestanden. Wir mussten glauben, dass er ganz vergessen war. Jetzt ist es Winter draussen, hat der Baum gedacht. Der Boden ist hart und mit Schnee bedeckt. Die Menschen können mich nicht pflanzen. Darum soll ich wahrscheinlich bis im Frühling hier im Schutz stehen. Wie wohlbedacht da ist. Wie die Menschen doch gut sind. Wäre es doch nicht so dunkel und so schrecklich einsam. Nicht einmal ein kleiner Has. Da ist doch so herzig draussen im Wald, wenn der Schnee gelegen ist und der Has vorbeigesprungen ist. Ja, sogar, wo er über mich übergekumpelt ist. Aber dort mal konnte ich es nicht ausstehen. Da oben ist es doch schrecklich einsam. Pip, pip, hat der kleine Maus gesagt und ist vorgehuscht. Und dann ist noch eine kleine gekommen. Sie haben den Tannenbaum beschnüffelt und dann sind sie zwischen die Äste geschlüpft. Es ist eine gräuliche Kälte, haben die kleinen Mäuse gesagt. Sonst ist es da gut zum Sehen. Nicht wahr, du alter Tannenbaum?
Ich bin gern nicht alt, hat der Tannenbaum gesagt. Es gibt viele, die weit älter sind wie ich. Wo kommst du her? Haben die Mäuse gefragt. Und was weisst du? Sie sind so gewaltig neugierig gewesen. Erzähl uns doch vom schönsten Ort auf Erden. Bist du dort gewesen? Bist du in der Speiskammer gewesen, wo Käse auf den Bretten liegt und Schinken unter der Decke hängt, wo man auf Talglicht tanzt, Magen reingeht und Fett rauskommt? Das kenne ich nicht, hat der Baum gesagt. Aber den Wald kenne ich, wo die Sonne scheint und wo die Vögel singen. Und dann hat er alles aus seiner Jugend erzählt. Und die kleinen Mäuse haben noch nie so etwas gehört. Und sie haben aufgehorcht und haben gesagt, «Nein, wie viel du gesehen hast! Wie glücklich du gesehen bist!» «Ich?» hat der Tannenbaum gesagt und hat über das, was er selber erzählt hat, nachgedacht. Ja, es sind im Grunde ganz fröhliche Zeiten gesehen. Aber dann hat er vom Weihnachtsabend erzählt, wo er mit Kuchen und Lichtern geschmückt war. «Oh», haben die kleinen Mäuse gesagt, «wie glücklich du gesehen bist, du alter Tannenbaum!» «Ich bin gern nicht alt», hat der Baum gesagt. «Erst diesen Winter bin ich vom Wald gekommen. Ich bin nur so im Wachstum zurückgeblieben.» «Wie schön du erzählst», haben die kleinen Mäuse gesagt. Und in der nächsten Nacht sind sie mit 4 anderen kleinen Mäusen gekommen, die den Baum erzählen hören. Und je mehr er erzählt hat, desto deutlicher hat er sich selber an alles erinnert und denkt, es sind doch ganz fröhliche Zeiten gewesen. Aber sie können wiederkommen. Klumpedumpe ist Stege runtergefallen und hat doch die Prinzessin bekommen. Vielleicht kann ich auch eine Prinzessin bekommen. Und dann hat der Tannenbaum an eine kleine, herzige Birke gedacht, die draussen im Wald gewachsen ist. Da war für den Tannenbaum eine wirkliche, schöne Prinzessin gewesen. «Wer ist Klumpedumpe?» haben die kleinen Mäuse gefragt. Und dann hat der Tannenbaum das ganze Märchen erzählt, hat sich an jedes Wort erinnern. Und die kleinen Mäuse sind näher dran gewesen, aus reiner Freude bis auf den Spitz vom Baum zu gumpen. In der folgenden Nacht sind weit mehr Mäuse gekommen. Und am Sonntag sogar 2 Ratten. Aber die haben gemeint, die Geschichte sei nicht hübsch. Und das hat die Mäuse betrübt. Denn jetzt haben sie auch weniger davon gehalten. «Wissen Sie nur die eine Geschichte?» haben die Ratten gefragt. «Nur die eine», hat der Baum gesagt. «Die habe ich an meinem glücklichsten Abend gehört. Aber dortmal habe ich nicht daran gedacht, wie glücklich ich gesehen bin.» «Das ist eine höchst jämmerliche Geschichte. Wissen Sie keine von Speck und Talglicht? Keine Speiskammergeschichte?» «Nein», hat der Baum gesagt. «Dann danken wir dafür», haben die Ratten erwidert und sind zu den Ehrigen zurückgegangen. Die kleinen Mäuse sind zuletzt auch weggeblieben und da hat der Baum geseufzt. Es war doch ganz hübsch gewesen, wo alle um mich herum gesessen sind, die beweglichen kleinen Mäuse, und zugelassen haben, wie ich erzählt habe. Jetzt ist auch da vorbei. Aber ich werde daran denken, mich zu freuen, wenn ich wieder vorgenommen werde. Aber wenn ist das passiert? Ja, es war an einem Morgen, da sind Leute gekommen und haben auf dem Boden gewirtschaftet. Die Kästen sind weggesetzt worden, der Baum ist vorgezogen worden, sie haben ihn ziemlich hart gegen den Fußboden geworfen. Aber ein Diener hat ihn sogleich zu den Stegen geschleppt, wo der Tag geleuchtet hat. Jetzt fängt das Leben wieder an, hat der Baum gedacht. Er hat die frische Luft gefühlt, die ersten Sonnenstrahlen und jetzt ist er draussen im Hof gewesen. Alles ist so geschwind gegangen. Der Baum hat völlig vergessen, sich selber zu betrachten. Da ist so viel ringsum zu sehen. Der Hof hat an einen Garten grenzt und in dem hat alles blüht. Die Rosen sind so frisch und duftend über das kleine Gitter ausgehangen. Die Lindenbäume haben blüht und die Schwalben sind umgeflogen und haben gesagt, «Kire, vire, wit, mein Mann ist gekommen.» Aber es war nicht der Tannenbaum, was sie gemeint haben. «Jetzt würde ich leben», hat der gejubelt und seine Äste weit ausbreitet. Aber ach, die sind alle vertrocknet und gel. Und er ist da in einem Eck zwischen Unkraut und Nesseln gelegen. Der Stern aus Goldpapier ist noch oben auf dem Spitz und hat im hellen Sonnenschein glänzt. Im Hof selber haben ein paar von den munteren Kindern gespielt, die zu der Weihnachtszeit den Baum umtanzt hatten und so froh über ihn gesehen sind. Eins der Kleinsten ist zu ihm hergesprungen und hat den Goldstern abgerissen. «Schau, was da noch an dem hässlichen alten Tannenbaum ist», hat es gesagt und ist auf den Test gestanden,
sodass sie unter seiner Stiefel knackt haben. Und der Baum hat auf die ganze Blume gebracht und die Frische im Garten geschaut. Er hat sich selber betrachtet und hat gewünscht, dass er in seinem dunklen Eck auf dem Boden geblieben wäre. Er hat an seine Jugend im Wald gedacht, am lustigen Weihnachtsabend und der kleinen Mäuse, wo so munter Geschichte von Klumpedumpe gelesen hatten. «Vorbei, vorbei», hat der Altbaum gesagt. «Hätte mich doch gefreut, wo ich es noch können. Vorbei, vorbei.» Und der Knecht ist gekommen und hat den Baum in kleine Stücke gehackt. Ein ganzes Bündel ist da gelegen. Hell hat es unter einem grossen Brauchkessel aufgeflackert. Und er hat so tief geseufzt und jeder Seufzer ist ihm ein kleiner Schuss gleich gewesen. Darum sind die Kinder, die dort gespielt haben, hergesprungen und haben sich vors Feuer gehockt und haben es angeschaut und gerufen «Piff, piff!». Aber bei jedem Knall, wo ein tiefer Seufzer war, hat der Baum an einen Sommertag im Wald gedacht. Oder eine Winternacht dort draussen, wenn die Sterne gefunkelt haben. Er hat an Weihnachtsabend gedacht und an Klumpedumpe, das einzige Märchen, das er je gehört hat und hat erzählen. Und dann war der Baum verbrannt gewesen. Die Buben haben im Garten gespielt und der Kleinste hat den Goldstern auf der Brust gehabt, wo der Baum am glücklichsten Abend angehabt hat. Jetzt ist der vorbei gewesen. Und mit dem Baum ist es vorbei gewesen. Und mit der Geschichte auch. Vorbei, vorbei. Und so geht's mit allen Geschichten.